Hallo ihr Lieben, wir sind immer noch im Karneval-Special und jetzt singen wir ein Lied von meinen Lieblingen. Wir spielen Et Jit Kei Wort von Cat Ballou. Vor allen Dingen, es ist so schön einfach, nachdem wir uns die Finger gebrochen haben bei den Hühnern und dem Blackfurs, haben wir es jetzt wirklich mal relativ entspannt. Schauen wir uns die Akkorde an, die wir für unser Lied brauchen. Wir starten mit dem C-Akkord. Hierfür liegt der Ringfinger im dritten Mund der Ukulele unten auf der ersten Seite. Wir brauchen ein A-Moll. Dafür legen wir den Mittelfinger in den zweiten Mund der Ukulele oben auf die vierte Seite. Wir brauchen ein D, das ist von hier aus gerade ganz praktisch und einfach. Für das D sollen wir die Saiten 2, 3, 4 im zweiten Mund der Ukulele spielen und das kann man durchaus auch in dieser Variante. Dann brauchen wir ein G. Zeige und Mittelfinger wandern in den zweiten Mund der Ukulele. Der Zeigefinger liegt auf der dritten Seite, der Mittelfinger liegt auf der ersten Seite. Der Ringfinger kommt dazu in den dritten Mund der Ukulele auf die zweite Seite. Und zu guter Letzt brauchen wir unser Treppchen, das E-Moll. Der Ringfinger liegt im vierten Mund der Ukulele auf der dritten Seite. Ich muss immer nachgucken. Der Mittelfinger liegt im dritten Mund der Ukulele auf der zweiten Seite und der Zeigefinger liegt im zweiten Mund der Ukulele auf der ersten Seite. Und das war's auch schon. Legen wir los. Kommen wir zur Akkordreihenfolge der Strophe. Wir haben zwei Takte D. Eins. Zu zwei Takten A-Moll, ich bin faul, ich nehme nur Mittel- und Ringfinger hoch, dann bin ich im A-Moll. Zwei Takte. Eins. Zwei. Wieder zwei Takte D, also die beiden Finger wieder dazu. Zwei Takte. Eins. Zwei. Ein Takt A-Moll, Fingerchen wieder weg. Und ein Takt C hinten dran. Damit haben wir die Strophe schon fertig. Kommen wir zur Akkordreihenfolge des Refrains. Wir brauchen ein Takt G. Ein Takt D. Ein Takt A-Moll, gleicher Trick wieder. Und ein Takt C. Das wiederholt sich original noch einmal. Wieder G zum D zum A-Moll und zum C. Der letzte Teil unseres Liedes ist die Bridge und die schauen wir uns ebenfalls noch an. Es geht los mit einem Takt D. Ein Takt E-Moll, ein Takt C und ein Takt D. Dann wieder ein Takt E-Moll, ein Takt A-Moll und ein Takt D. Dann seid ihr wieder im Refrain. Kommen wir zum Schlagmuster. Ihr könnt es sehr gut mit Abschlägen spielen, so wie wir es gerade gemacht haben. Immer ganz in Ruhe vier Abschläge pro Akkord. Ihr könnt aber natürlich auch alles andere nehmen, was euch gefällt. Ich werde, wenn ich das Schlagmuster dann einsetze, werde ich spielen tief, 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 hoch, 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 tief. Im Refrain klingen das dann zum Beispiel so. Wir haben D, A-Moll, C, G, D, A-Moll, C. Da im Original das Lied
Lied aber ja sehr, sehr seicht anfängt, werde ich die komplette erste Strophe und auch den ersten Refrain einfach nur zupfen. Und ich glaube, ich werde einfach nur von Seite 4 runterzupfen. Also 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2, 1. Das reicht vollkommen aus, damit wir so ein bisschen Hintergrundgeplänkel haben, bevor es dann in der Strophe 2 so richtig losgeht. Bin lokal Patriot mit stolzer Brust, Ming von Schwing, Rot und Wies. Alle wollen nach Berlin, los in die große Welt. Doch mich kriegst du hier nicht fort, ich kann nicht sagen, was mich hier hält. Et jit kei Wort dat sagen könnt, was ich fühl, wenn ich an Köln denke, oh oh. Wenn ich an mein Heimat denke, jit kei Wort dat sagen könnt, was ich fühl, wenn ich an Köln denke, oh oh. Wenn ich an mein Heimat denke, hab ich immer noch nicht satt gehört an alte Lieder und dem Schmuck vom Ring. Hab ich immer noch nicht satt gesehen an alle Höschen und dem Dom. Doch ich kann nicht sagen, was mich hier hält. Ich hätte kein Wort dazu sagen können, was ich fühl, wenn ich an Köln denke. Oh oh, wenn ich an mich immer denke, ich hätte kein Wort dazu sagen können, was ich fühl, wenn ich an Köln denke. Oh oh, wenn ich an mich immer denke, hätte ich tausend schöne Lieder, in jedem Steck jetzt Wort drin. Ihr Lieben, viel Spaß mit diesem Lied. Ansonsten habe ich natürlich noch rechts und links ein Video für euch. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dahin. Tschüss.